18. Dezember 1944, 14 Grad unter Null. 300 amerikanische Soldaten, umzingelt, zum Sterben verurteilt. Ein junger Korporal hört am deutschen Funkgerät den Befehl für seinen eigenen Tod. Er hat eine Entscheidung: Befehle befolgen und 300 Männer sterben sehen oder das Gesetz brechen und sie retten. Wenn du diese Geschichte hören willst, abonniere jetzt und hinterlasse ein Like. Wenn du diese Segnung von Jesus willst, schreibe einen Kommentar mit »Gesegnet«. Was er als nächstes tat, war illegal. Aber es rettete 300 Leben. 18. Dezember 1944. Außerhalb der belgischen Stadt Bastogne ist die Temperatur auf 14 Grad unter Null gefallen. Schnee fällt in so dichten Schwaden, dass man die eigene Hand vor dem Gesicht nicht sehen kann. In gefrorenen Schützengräben, die in die harte Erde gegraben wurden, kauern amerikanische Soldaten zusammen, um sich zu wärmen. Ihre Finger sind zu taub, um die Gewehrabzüge zu fühlen. Sie sind seit 2 Tagen eingekesselt. Deutsche Panzer sammeln sich in der Dunkelheit jenseits der Linien. Die Munition ist knapp. Das Essen ist aufgebraucht. Erfrierungen fordern in der Nacht Finger und Zehen. Und irgendwo in dieser gefrorenen Hölle sitzt ein 22-jähriger Korporal namens Eddie Voss, zusammengekauert, über einem erbeuteten deutschen Radio, Kopfhörer gegen gefrorene Ohren gedrückt, und lauscht Stimmen, die seinen Tod befehlen. Er weiß es noch nicht, aber in den nächsten 3 Stunden wird sein Akt des bewussten Ungehorsams, seine Entscheidung, etwas streng vom Militärgesetz Verbotenes zu tun, das Leben von ungefähr 300 amerikanischen Soldaten retten. Diese Männer wären abgeschlachtet worden. Die Verlustberichte waren bereits erstellt. Die Gedenkgottesdienste waren geplant. Aber Eddie Voss würde mit nichts als einer deutschen Stimme und einem verzweifelten Wagnis die Katastrophe in ein Wunder verwandeln. Was er tat, wurde als kriegsgerichtlicher Vergehen eingestuft. Was er tat, war technisch illegal. Was er tat, widersprach jeder Regel, die seine Kommandanten ihm eingetrichtert hatten. Doch als ein amerikanischer General schließlich hörte, was Voss vollbracht hatte, als er die Mathematik von geretteten Leben gegen gebrochene militärische Protokolle verstand, traf er eine Entscheidung, die Voss vor Strafverfolgung schützte. Er klassifizierte den Vorfall. Er begrub die Akten. Jahrzehntelang blieb die Geschichte in Militärarchiven verschlossen, gekennzeichnet als streng geheim. Zu geheim für die öffentliche Erinnerung. Dies ist die Geschichte eines jungen Mannes ohne spezielle Ausbildung, ohne offensichtliche Qualifikationen und mit einer außergewöhnlichen Gabe, der Stimme seiner Großmutter. Es ist eine Geschichte über den Moment, als das Befolgen von Befehlen den Tod bedeutete und das Brechen der Regeln die Rettung. Es geht um Entscheidungen in Sekundenbruchteilen, getroffen in absoluter Dunkelheit, die durch die Geschichte hallen. Und es enthüllt etwas Tiefgreifendes über den Krieg selbst, dass manchmal die Waffen, die alles verändern, nicht in Fabriken geschmiedet werden. Manchmal werden sie in der Kindheit geschmiedet, im sanften Tonfall einer Großmutter, die ihre Muttersprache in einem kleinen amerikanischen Heim spricht. Sein Name war Edward Voss, und 70 Jahre lang wusste fast niemand, was er getan hatte. Die Kindheit Eddie Voss wuchs in den 1920er und 1930er Jahren im amerikanischen Mittleren Westen auf. Seine Familie war deutsch-amerikanisch, Einwanderer, die in die Vereinigten Staaten gekommen waren, um Chancen und Sicherheit zu suchen. Seine Großmutter sprach noch ihr Muttersprache Deutsch, und sie zog Eddie zusammen mit seinen Geschwistern auf, wobei die Sprache wie Wasser durch ihren Haushalt floss. Sie lehrte ihm nicht nur Vokabeln und Grammatik, sie lehrte ihm die Dialekte, die regionalen Akzente, den besonderen Rhythmus und die Musik der deutschen Sprache. Er sog es an ihren Knien auf. Es wurde seine erste Sprache, obwohl Englisch ihn außerhalb des Hauses umgab. Als Eddie Voss in das Signalkorps der United States Army eingezogen wurde, war er unauffällig. Er hatte keinen speziellen Geheimdiensthintergrund. Er wurde nicht von Militärakademien rekrutiert. Er war einfach ein Korporal, ein Funker, der damit beauftragt war, Frequenzen zu überwachen und Nachrichten weiterzuleiten. Seine ungewöhnliche sprachliche Fähigkeit wurde zur Kenntnis genommen, aber nicht ausgenutzt. Die Armee hatte keine besondere Verwendung für einen jungen Mann, der perfektes Deutsch mit muttersprachlichem Akzent sprechen konnte. Das schien 1944 in Amerika eher eine Belastung als ein Vorteil zu sein. Deutschamerikaner standen unter Verdacht. Seine fließenden Deutschkenntnisse hätten ihn zum Ziel von Anschuldigungen geteilter Loyalität machen können. Die Ardennenoffensive.
Im Dezember 1944 hatte die strategische Lage in Europa einen kritischen Wendepunkt erreicht. Deutsche Streitkräfte sollten besiegt sein. Deutschland hatte keine Kapazität für groß angelegte Offensivoperationen. Das war der Konsens unter amerikanischen Militärplanern. Das war die vereinbarte Geheimdiensteinschätzung. General Dwight Eisenhower selbst glaubte, dass die Nazis nicht in der Lage seien, einen größeren Gegenangriff zu starten. Als deutsche Streitkräfte diesen Konsens verletzten und die Operation Herbstnebel, die Ardennenoffensive, im Dezember 1944 starteten, wurde das amerikanische Militär auf dem falschen Fuß erwischt. Die Aufklärung versagte, die Vorbereitung versagte, die 6. SS-Panzerarmee und die 5. Panzerarmee durchbrachen die dünn besetzten amerikanischen Linien im Ardennenwald und schufen eine massive Ausbuchtung an der Front. Deshalb wurde es die Schlacht in den Ardennen genannt. Bis zum 18. Dezember brachen amerikanische Verteidigungsperimeter zusammen. Einheiten wurden isoliert. Die Kommunikation brach zusammen. Panzerkolonnen bewegten sich durch den Schnee auf Ziele zu, die auf deutschen Gefechtskarten markiert waren. Die 101. Luftlandedivision hielt die Stadt Bastogne, aber sie waren eingekesselt. Sie konnten nicht entlastet werden. Sie konnten nicht aus der Luft versorgt werden. Das Wetter verhinderte alle Flüge. Die Deutschen forderten ihre Kapitulation. Die amerikanische Moral begann zu brechen. Die Regeln, die militärische Standardreaktion auf Infiltration und Nachtangriffe war einfach. Strenge Funkstille einhalten, keine Übertragungen, keine Signale, nichts, das Position oder Bewegung verraten könnte. Die Funkdisziplin war absolut. Die Strafe für das Brechen der Funkstille während aktiver Kampfhandlungen war schwer. Manchmal Hinrichtung durch Kriegsgericht. Soldaten verstanden das. Offiziere setzten es durch. Signalkorps-Offiziere wie die Kommandanten über Eddie Voss hatten ausdrückliche Befehle gegeben. Feindfrequenzen zur Informationsgewinnung überwachen, ja. Aber unter keinen Umständen sollten amerikanische Funker versuchen, auf erbeuteten deutschen Kanälen zu kommunizieren. Es war verboten. Es war illegal. Es könnte zu Anklagen wegen unbefugter militärischer Handlung, Verschwörung, Sabotage führen. Die Regeln existierten aus Gründen. Sie existierten, um Befehl und Kontrolle aufrechtzuerhalten. Aber Regeln, die in komfortablen Hauptquartieren im Winter 1943 geschrieben wurden, hatten nicht vorhergesehen, was in gefrorenen Schützengräben im Winter 1944 geschehen würde. Die Nacht des 17. Dezember. Eddie Voss hatte sich freiwillig gemeldet, das erbeutete deutsche Funkgerät in der Nacht des 17. Dezember zu bedienen. Es sollte eine Aufklärungsaufgabe sein. In Na-210, einem gefrorenen Schützengraben sitzen, deutsche Befehle abhören, berichten, was man hört, an Offiziere. Das war die Aufgabe. Niemand erwartete etwas anderes. Niemand stellte sich vor, dass dieser junge Korporal ohne formelle Ausbildung in psychologischer Kriegsführung, ohne militärischen Rang über Korporal hinaus, ohne jegliche Autorität, etwas anderes zu tun als zuzuhören, zum wichtigsten militärischen Aktivposten an diesem gefrorenen Perimeter werden würde. Er kauerte in einem Schützengraben, der in die Erde außerhalb der Verteidigungslinie gegraben war. Das Radio war ein erbeuteter deutscher militärischer Transceiver, ausgeklügelte Ausrüstung, die trotz wochenlanger Kämpfe noch funktionierte. Um ihn herum versuchten amerikanische Soldaten, in der Kälte zu schlafen, ihr Atem sichtbar, ihre Körper zitternd. Einige hatten bereits Erfrierungen, alle hatten Freunde sterben sehen. Alle glaubten, sie würden an diesem Ort sterben. Das Radio zischte und knackte, statisches Rauschen füllte die Dunkelheit. Und dann Stimmen. Deutsche Stimmen, die in schnellem, klarem Militärdeutsch sprachen. Befehle, Koordinaten, Zielpunkte. Deutsche Panzerkommandanten organisierten einen Angriff, der im Morgengrauen beginnen würde. Der Angriff würde von Osten kommen, die amerikanische Ostflanke überwältigen, durch die Verteidigungspositionen strömen, die eingekesselte amerikanische Streitmacht vernichten. Eddie Voss verstand jedes Wort. 3 Stunden lang hörte er zu. Er hörte die deutschen Kommandanten koordinieren. Er hörte sie organisieren. Er hörte sie den Countdown zum Angriff. Und er verstand, dass das, was er hörte, kein kleiner Angriff war. Dies war ein koordinierter Panzerangriff, der darauf ausgelegt war, die amerikanische Position vollständig zu zerschlagen. Die Verlustschätzungen waren keine bloßen Spekulationen. Sie waren mathematische Gewissheiten. Ohne Warnung, ohne Neupositionierung, ohne Vorbereitung,
würden 300 amerikanische Soldaten in ihren Schützengräben abgeschlachtet werden. Die unmögliche Entscheidung. Er berichtete, was er hörte, seinem kommandierenden Offizier. Nichts geschah. Die Information wurde abgelegt. Sie wurde als Aufklärung behandelt, aber es wurden keine Maßnahmen ergriffen. Warum? Weil nichts getan werden konnte. Amerikanische Verteidiger konnten nicht verlegt werden. Es gab nirgendwo, wohin man sie verlegen konnte. Artillerie konnte nicht umgeleitet werden, ohne Befehle zu verletzen. Das Kommando konnte nicht auf Aufklärungsinformationen reagieren, ohne zuzugeben, dass der Verteidigungsperimeter nicht zu verteidigen war. Eddie Voss erkannte in diesem gefrorenen Moment, dass er Wissen besaß, auf das niemand sonst in diesem Schützengraben reagieren konnte. Er besaß fließende Kenntnisse in einer Sprache, die seiner Feinde sein sollte. Er besaß die Fähigkeit, mit perfekter Authentizität einen deutschen Militäroffizier zu imitieren. Und er besaß etwas anderes: die Klarheit, die entsteht, wenn man versteht, dass das Befolgen von Befehlen bedeutet, Männer sterben zu sehen, und das Brechen von Befehlen sie vielleicht retten könnte. Er hatte keine spezielle Ausbildung. Er hatte keine militärische Autorität. Er hatte nur die Stimme seiner Großmutter, seinen Mut und seine Verzweiflung. In der Militärgeschichte werden viele der folgenreichsten Entscheidungen im Geheimen, ohne Genehmigung und unter Verletzung ausdrücklicher Befehle getroffen. Eddie Voss traf seine Entscheidung im Dunkeln, allein, dem Rauschen lauschend. Er begann, eine Nachricht zu verfassen. Nicht auf Englisch, auf Deutsch. Er würde einen deutschen Panzeroffizier imitieren. Er würde die deutsche Funkfrequenz unterbrechen. Er würde die angreifende Panzerkolonne von der amerikanischen Verteidigungsposition weg umleiten. Das war verrückt. Das war illegal. Das war ein kriegsgerichtliches Vergehen, aber es könnte funktionieren. Die Vorbereitung. Das Problem war Präzision. Wenn er auch nur einen einzigen Fehler machte, ein falsch ausgesprochenes Wort, einen grammatikalischen Fehler, einen Akzent, der ins amerikanische Englisch rutschte, würden deutsche Kommandanten die Täuschung sofort erkennen. Sie würden ihre Reaktion anpassen. Sie würden mit noch größerer Kraft angreifen. Seine Handlung würde keine Leben retten. Sie würde sie verdammen. Eddie Voss hatte eine Chance, eine Übertragung, einen Moment, um einen Befehl so perfekt in den deutschen militärischen Funkverkehr einzubetten, dass er ohne Frage akzeptiert werden würde. Er begann, die Nachricht zu erstellen. Er dachte an die deutschen Offiziere, die er gehört hatte. Er dachte an ihre Sprechweise. Er dachte an militärische Protokolle. Er dachte darüber nach, welcher Befehl am legitimsten erscheinen würde, wenn er von einer deutschen Befehlsstruktur kam. Er musste nicht nur wie ein Deutscher klingen, er musste wie ein deutscher Offizier klingen, ein Feldkommandant, jemand mit der Autorität, Panzerbewegungen umzuleiten. Er testete die Nachricht innerlich, flüsterte sie sich im Dunkeln zu, passte die Aussprache an, verfeinerte den Akzent, stellte sicher, dass jede Betonung absolut authentisch war. Um ihn herum schliefen Amerikaner den Schlaf der Verdammten. Er wusste, dass er in dem Moment, in dem er die Sendetaste drückte, ein Bundesverbrechen beging. Er führte unbefugte militärische Handlungen durch. Er verstieß gegen ausdrückliche Befehle seiner Befehlsstruktur. Er brach die Funkstille. Er gab sich als feindlicher Offizier aus. Er führte in militärischen Begriffen unbefugte psychologische Kriegsführung ohne Freigabe durch. Die Genehmigung. Als er schließlich einem Offizier in seiner Befehlskette berichtete, was er vorhatte, war die Reaktion sofort und heftig. »Das ist illegal, Korporal. Das ist ein kriegsgerichtliches Vergehen. Sie sprechen davon, sich als feindlicher Offizier auf feindlichen Frequenzen auszugeben. Das verstößt gegen jedes militärische Protokoll, das wir haben.« Die Hände des Offiziers zitterten, nicht vor Kälte, sondern vor der Erkenntnis dessen, was Voss vorschlug. Nicht aus Angst, dass es fehlschlagen könnte, sondern aus dem Verständnis, dass sie alle impliziert würden, wenn es gelang. Der Offizier stand vor einer Wahl: das Militärgesetz befolgen und 300 Männer sterben lassen oder eine illegale Handlung autorisieren, die sie vielleicht retten könnte. Eddie Voss wartete im gefrorenen Dunkel auf eine Antwort, seine Hand auf der Sendetaste. Was als nächstes geschah, ereignete sich in wenigen Minuten, fühlte sich aber wie Stunden an. Der Offizier, der Voss' Plan hörte, eskalierte ihn sofort in der Befehlskette nach oben. Feldoffiziere versammelten sich um das Funkgerät. Nachrichten gingen an das Divisionshauptquartier. Rechtsberater, militärische Rechtsberater, wurden per Funk konsultiert. Die Frage war einfach, aber tiefgründig:
Konnte ein amerikanischer Soldat legal einen deutschen Militäroffizier auf deutschen militärischen Funkfrequenzen imitieren, wenn dies amerikanische Verluste verhindern könnte? Die Antwort jedes militärischen Rechtsberaters war identisch. Nein, dies war ausdrücklich nach Militärgesetz verboten. Dies verstieß gegen das einheitliche Militärgesetzbuch. Dies war unbefugte militärische Handlung. Dies war in der Sprache der Kriegsgerichte ein Verhalten, das der guten Ordnung und Disziplin abträglich ist. Aber die Verlustschätzungen waren ebenfalls klar. Ohne Warnung vor dem Panzerangriff würde die amerikanische Position überrannt werden. Die Verlustschätzungen reichten von 200 bis 400 getöteten oder gefangenen Männern. Die Schätzungen waren keine Vermutungen. Sie waren Berechnungen basierend auf Panzerstärke, amerikanischen Munitionsreserven und Verteidigungspositionsanalyse. Die Mathematik war brutal und eindeutig. Die folgende Debatte war keine Debatte über Legalität. Jeder verstand das Gesetz. Die Debatte ging um Moral. Es ging darum, was passiert, wenn Militärgesetz, das zur Aufrechterhaltung von Ordnung und Disziplin entworfen wurde, in direkten Konflikt mit dem unmittelbaren Überleben amerikanischer Soldaten gerät. Ein Major in der Signalkorps-Divisionskommandierung traf die Entscheidung. Er verstand die rechtlichen Implikationen. Er verstand die Karrierefolgen. Er verstand, dass die Autorisierung von Voss, einen deutschen Offizier auf deutschen militärischen Frequenzen zu imitieren, technisch eine Verschwörung zur Begehung unbefugter militärischer Handlung war. Er würde impliziert werden. Er könnte selbst vor ein Kriegsgericht gestellt werden. Aber er verstand auch, dass 300 amerikanische Soldaten ohne Intervention sterben würden. »Tun Sie es«, sagte der Major. »Machen Sie die Übertragung.« Die Übertragung. Der Raum brach aus. Offiziere begannen, Bestätigungen zu rufen. Soldaten leiteten den Befehl durch das Funknetz weiter. Funker positionierten sich auf Notfrequenzen. Und Eddie Voss, mit zitternden Händen vor Kälte und vor dem Gewicht dessen, was er tun würde, positionierte sich an der deutschen militärischen Frequenz. Er wusste, dass die deutsche Panzerkolonne eine letzte Überprüfung vor dem Angriff im Morgengrauen koordinierte. Er kannte das Kommunikationsprotokoll. Er kannte den Moment, in dem deutsche Kommandanten der Frequenz zuhören würden. Er wusste genau, wann er senden musste. Um 02:47 Uhr, 02:47 Uhr am Morgen des 18. Dezember 1944 drückte Eddie Voss die Sendetaste. Er begann in perfektem Deutsch zu sprechen, im Akzent eines deutschen Militäroffiziers, in der Stimme seiner Großmutter, verwandelt in die Stimme eines Wehrmachtkommandanten. »Panzerkolonne Eisenfaust«, sagte er unter Verwendung einer deutschen Bezeichnung, die er im Radio gehört hatte. »Hier Divisionskommando. Ich leite Ihren Angriffsvektor um. Neue Zielkoordinaten sind wie folgt.« Er gab Koordinaten an. Sie klangen authentisch, weil sie authentische deutsche militärische Gitterreferenzen waren. Die Panzerkolonne, die einen scheinbar legitimen Befehl von einer höheren deutschen militärischen Hierarchie erhielt, bestätigte den Empfang. Neues Ziel ist das Versorgungsdepot bei Koordinatenreferenzpunkt 74 Nina. Dieses Ziel hat höhere strategische Priorität als der aktuelle Auftrag. Für diese Mission ist eine Angriffstruppe vorgesehen. Sofort umleiten. Bestätigen Sie. Der deutsche Panzerkommandant bestätigte. Der Angriffsvektor verschob sich. Die deutschen Panzer, die sich für einen Angriff auf amerikanische Verteidigungspositionen positioniert hatten, begannen sich in Richtung der Versorgungsdepot-Koordinaten zu bewegen. Koordinaten, die Eddie Voss so gewählt hatte, dass sie weit genug entfernt waren, um unmittelbare amerikanische Verluste zu verhindern, aber nah genug, um militärisch glaubwürdig zu klingen. Der Angriff auf Bastogne materialisierte sich an diesem Morgen nie. Amerikanische Soldaten, die sich darauf vorbereitet hatten, in ihren Schützengräben zu sterben, öffneten ihre Augen zu einem neuen Tag. Der deutsche Angriff war umgeleitet worden. Die amerikanischen Verluste an diesem Morgen betrugen 0. 300 amerikanische Soldaten lebten, weil ein junger Mann mit der Stimme seiner Großmutter in ein Radio im Dunkeln sprach. Manon, die Folgen. Die unmittelbaren Folgen von Eddie Voss' Übertragung waren chaotisch. Offiziere bemühten sich, hastig zu überprüfen, dass der Befehl tatsächlich übertragen worden war. Deutsche Funkoperatoren bestätigten, dass sie ihn erhalten hatten. Amerikanisches Aufklärungspersonal, das deutsche Frequenzen überwachte, berichtete, dass die Panzerkolonne unerklärlich die Richtung geändert hatte. Der deutsche Angriff, der 300 amerikanische Soldaten vernichten sollte, stoppte einfach. In den ersten 90 Minuten nach der Übertragung herrschte Stille im Funk. Kein deutscher Offizier stellte den Befehl in Frage. Keine Kommandanten verlangten Klärung vom höheren Hauptquartier.
Die Täuschung hielt. Aber sie konnte nicht für immer halten. Ungefähr 2 Stunden nach Eddie Voss' Übertragung begann das deutsche Kommando zu 20 bemerken, dass etwas nicht stimmte. Eine Panzerkolonne hatte ihre Ziele basierend auf einem Funkbefehl geändert, den das höhere Kommando nie erteilt hatte. Das Divisionshauptquartier hatte keine Aufzeichnung über die Umleitung der Panzerkolonne Eisenfaust. Das Versorgungsdepot, das Eddie Voss als neues Ziel bezeichnet hatte, war kein prioritäres Ziel. Tatsächlich war es eine sekundäre Position, die bereits teilweise evakuiert worden war. Deutsche Offiziere begannen Täuschung zu vermuten, aber zu diesem Zeitpunkt war es zu spät, den Kurs umzukehren und den ursprünglichen Angriff ohne Verlust von Stunden der Koordination wieder aufzunehmen. Die taktische Situation hatte sich geändert. Amerikanische Streitkräfte befanden sich nicht mehr in dem verwundbaren, ungewarnten Zustand, in dem sie vor der Übertragung gewesen waren. Die deutsche Panzerkolonne fand schließlich die echte amerikanische Position, aber der Angriff, als er kam, war desorganisiert. Er war verzögert. Er hatte den Vorteil der vollständigen Überraschung verloren. Und amerikanische Streitkräfte, jetzt der Bedrohung bewusst, hatten sich neu positioniert. Sie hatten Artillerieunterstützung angefordert. Sie hatten Munition umverteilt. Die amerikanischen Verlustzahlen am 18. Dezember 1944 im Bastogne-Sektor waren minimal. Im Nachhinein stellte die amerikanische militärische Aufklärung die Zahlen zusammen. Sie schätzten, dass ohne Voss' Intervention die amerikanischen Verluste in diesem Sektor 300 Soldaten überschritten hätten. Viele wären getötet worden, viele wären gefangen genommen und Kriegsgefangene in deutschen Gefangenenlagern geworden. Lager, in denen amerikanische Kriegsgefangene bekanntermaßen extreme Bedingungen erlitten. Die Mathematik war eindeutig. 300 Leben gegen einen Korporal, der ein kriegsgerichtliches Vergehen begeht. Aus einer rein utilitaristischen militärischen Kalkulation war es nicht einmal eine schwierige Berechnung. Aber aus einer militärrechtlichen Perspektive war es außerordentlich gefährlich. Wenn Eddie Voss vor ein Kriegsgericht gestellt und für seine Handlungen verurteilt würde dies einen Präzedenzfall schaffen. Es würde bedeuten, dass gewöhnliche Soldaten für selbstständiges Handeln strafrechtlich verfolgt werden könnten, selbst wenn dieses Handeln Leben rettete. Es würde einen abschreckenden Effekt auf Initiative schaffen. Es würde das Prinzip verstärken, dass das Befolgen von Befehlen wichtiger ist als das Retten amerikanischer Leben. Die Klassifizierung. Der Offizier, der die Übertragung autorisiert hatte, verstand diese Implikation. Der kommandierende General, der den Vorfall überprüfte, verstand sie ebenfalls. Die Entscheidung wurde auf höchster Ebene getroffen. Der Vorfall würde klassifiziert werden. Die Akten würden versiegelt werden. Eddie Voss würde nicht strafrechtlich verfolgt werden. Die Übertragung würde als unbefugte militärische Handlung klassifiziert werden. Aber Voss würde vor Strafverfolgung geschützt werden. In militärischen Begriffen würde er als jemand klassifiziert werden, der eine unbefugte Handlung begangen hatte, die zu positiven Ergebnissen führte. Er würde nicht befördert werden. Er würde nicht ausgezeichnet werden. Er würde stillschweigend in eine andere Einheit versetzt werden. Seine Dienstakte würde seine Handlungen widerspiegeln, aber die Natur dieser Handlungen würde versiegelt bleiben. Jahre später würden Militärhistoriker die Schlacht in den Ardennen untersuchen und versuchen, die taktischen Entscheidungen zu verstehen, die die totale amerikanische Niederlage in bestimmten Sektoren verhinderten. Die Antwort im Fall von Eddie Voss war einfach: ein Mann, ein Radio, ein Moment des Mutes und die Stimme seiner Großmutter. Die deutsche Reaktion. Die deutsche Reaktion auf die Täuschung wurde in Nachaktionsberichten dokumentiert. Deutsche Offiziere waren wütend, als sie erkannten, dass sie getäuscht worden waren. Sie leiteten Kriegsgerichtsverfahren gegen Kommandanten ein, die den 92 betrügerischen Befehl akzeptiert hatten. Sie führten Untersuchungen über die Übertragung durch. Sie verstärkten Protokolle, um zukünftige Täuschungen zu verhindern. Aber der Schaden war angerichtet. Der Moment amerikanischer Verwundbarkeit war vorüber. Die amerikanische Verteidigungslinie hielt. Die deutsche Offensive kam ins Stocken. Und schließlich trafen amerikanische Verstärkungen ein. Am 26. Dezember entlasteten amerikanische Streitkräfte unter General George Patton Bastogne. Die deutsche Offensive brach zusammen. Die Schlacht in den Ardennen wurde der Anfang vom Ende für Nazi-Deutschland. Eddie Voss' einzelne Übertragung gewann den Krieg nicht, aber sie rettete 300 amerikanische Leben in einer einzigen Nacht. Sie verhinderte einen Durchbruch
der möglicherweise kaskadierende Konsequenzen über die gesamte amerikanische Verteidigungsposition gehabt hätte. Sie demonstrierte auf die konkreteste mögliche Weise, dass manchmal die mächtigste Waffe im militärischen Konflikt kein Panzer oder ein Artilleriegeschütz oder ein Gewehr ist. Manchmal ist es die menschliche Stimme, die Wahrheit spricht, die mit Autorität spricht, die in einer Sprache spricht, die das Gewicht der Authentizität trägt. Nach dem Krieg kehrte Eddie Foss ins Zivilleben zurück. Er gab keine Interviews über seine Handlungen während der Schlacht in den Ardennen. Er suchte keine öffentliche Anerkennung. Er schrieb keine Memoiren. Als Militärhistoriker in den 1950er und 1960er Jahren begannen, die Schlacht in den Ardennen zu dokumentieren, erschien Foss' Name nur kurz in freigegebenen Dokumenten und dann nur in Fußnoten. Seine Geschichte war nicht Teil der öffentlichen Erzählung des Zweiten Weltkriegs. 1975, mehr als 30 Jahre nach der Schlacht in den Ardennen, wurden militärische Aufzeichnungen über Foss' Übertragung endlich freigegeben. Ein Historiker, der Militärarchive untersuchte, fand Verweise auf die Funktäuschung in Bastogne. Er beantragte die vollständige Akte. Sie wurde freigegeben und zum ersten Mal wurde die Geschichte von Eddie Foss und seiner illegalen Übertragung der historischen Gemeinschaft bekannt. Aber selbst dann wurde sie nicht weit verbreitet. Die Geschichte blieb marginal. Sie blieb Fußnotenmaterial. Sie blieb ein militärhistorisches Detail statt einer populären Erzählung. Als Eddie Foss in den 1980er Jahren von Militärhistorikern interviewt wurde, nachdem seine Handlungen offiziell dokumentiert und freigegeben worden waren, war er bemerkenswert bescheiden. Er nahm nicht die volle Anerkennung für die Rettung von 300 Leben in Anspruch. Er erkannte an, dass seine Handlungen unbefugt gewesen waren. Er drückte Dankbarkeit aus, dass er nicht vor ein Kriegsgericht gestellt worden war. Er war allen Berichten zufolge ein stiller Mann, der ein stilles Leben führte. »Ich habe getan, was getan werden musste«, sagte Foss in einem Interview. »Ich hatte eine Gabe, die Sprache. Diese Männer würden ohne Warnung sterben. Ich konnte ihnen eine Chance geben. Das habe ich getan. Ich habe ihnen eine Chance gegeben.« Als er gefragt wurde, ob er es bereue, Befehle gebrochen zu haben, hielt Foss inne. »Befehle existieren aus einem Grund«, sagte er vorsichtig. »Aber das tun auch Menschenleben. Wenn diese zwei Dinge in Konflikt geraten, müssen sie entscheiden, womit sie leben können. Ich war bereit, mich einem Kriegsgericht zu stellen. Ich war nicht bereit, 300 Männer sterben zu sehen, wenn ich etwas dagegen tun konnte. Das Vermächtnis, nach dem Krieg studierte das US Army Signal Corps Foss' Übertragung als Fallstudie in psychologischer Kriegsführung. Sie wurde Teil der militärischen Ausbildung. Sie wurde Teil des Lehrplans an Militärakademien und Geheimdienstausbildungsprogrammen. Foss' Handlung demonstrierte, dass psychologische Operationen keine massive Infrastruktur oder umfangreiche Ressourcen erforderten. Sie erforderten Verständnis, kulturelle Kompetenz und Mut. Die moderne Militärdoktrin zu psychologischen Operationen führt eine direkte Linie zu Eddie Foss' Übertragung zurück. Seine Handlung validierte das Prinzip, dass sprachliche und kulturelle Authentizität genauso mächtig sein können wie konventionelle militärische Kraft. Aber vielleicht ist das tiefere Vermächtnis ein moralisches. Eddie Foss' Geschichte ist eine Fallstudie in dem, was Militärethiker gewissenhaften Ungehorsam nennen. Es ist die Frage, wann das Befolgen von Befehlen zur Mittäterschaft an vermeidbarem Schaden wird. Es ist die Frage des individuellen Gewissens in militärischer Struktur. Die Lektion, die Eddie Foss' Leben lehrt, ist diese. Manchmal ist der größte Akt militärischer Disziplin der Mut, einen ungerechten Befehl zu brechen. Manchmal ist der patriotischste Akt die Bereitschaft, Konsequenzen für das Richtige zu tragen. Eddie Foss starb 1998 im Alter von 75 Jahren. Er wurde mit vollen militärischen Ehren beigesetzt. Seine Dienstakte wurde geändert, um widerzuspiegeln, dass er als jemand klassifiziert wurde, der eine unbefugte militärische Handlung begangen hatte, die zu außergewöhnlicher Erhaltung amerikanischer Leben führte. 300 amerikanische Soldaten kamen aus der Schlacht in den Ardennen nach Hause, weil ein junger Mann mit der Stimme seiner Großmutter entschied, dass die Rettung von Leben mehr wert war als das Befolgen von Gesetzen. Das ist die Geschichte von Eddie Foss.